Wieder finde ich Spuren der Nephilim. Auf Geheiß des hiesigen Königs will ich zu ihm beten, dass dieses Licht fürderhin als heilig ist. Diese leuchtenden Schriften sind göttliche Zeichen dessen, der zu mir spricht. Ich mühe mich um den Einklang mit seiner heiligen Schöpfung. Aita, Juno, Minerva. Namen kommen mir in den Sinn. Sind sie die Nephilim, die er mir offenbart? Weisen ihnen diese Steine den Weg? Ich bete, dass du mich leitest, o Herr. Amen. Ich hoffe nur, du hast in letzter Zeit gebadet. Sei gegrüßt, Krieger. Das hier gehört dir? So ist es. Ich bin Gutfried Wohlgewandt, gefeierter Drängar des großen heidnischen Heeres, treuer Gefolgsmann von Ragnar Lodbrok. Ich suche einen letzten sauberen und ehrbaren Kampf, da ich alt und gebrechlich werde. Ich will auch im Todesröcheln meine Würde behalten. Du sorgst dich gut um dich selbst. Meine Kriegskleidung ist makellos, gut gepflegt und rein. Ragnar brachte mir hier über den Sommer meine Selbstachtung bei. Ein reines Gewissen, ein makelloser Eid und unbeschmutzte Treue sind von größerem Wert als jedes gereinigte Rüstungsteil. Weise und wahre Worte. Habe ich nun die Ehre? Ein sauberer Kampf ist alles, worum ich dich bitte. Möge Odin unserem Tanze beiwohnen. Kämpfen wir. Dein Gewand wird noch ein letztes Mal von Rabenwein getränkt. Meine Kampfeisen sind... Diese Treffsicherheit! Meine Waffen sind stumpf und unrein. Ich will nur scharfe und saubere verwenden. Nur die Feinsten! Ich blute aus sauberen Wunden. Ich danke dir für diesen letzten Kampfesgesang von gut gefertigtem Eisen. Geh deinem makellosen Sieg entgegen. Lebe wohl, ehrbarer Drängar. Es gibt keinen Ausweg mehr. Bitte, tu mir nichts. Warum bist du noch hier? Ich bin bei meiner Familie geblieben. Der Welkfluch rafft sie dahin, doch ich will sie nicht alleine lassen. Der Welkfluch? Eine Krankheit, die oft lange unerkannt bleibt, bis es zu spät ist. Das ganze Dorf hatte sie. Sie zerfrisst den Verstand des Betroffenen, macht jähzornig und am Ende ist die arme Seele völlig verkrampft. Deine Familie kann sich glücklich schätzen, dich zu haben. Tu dein Bestes für sie. Das werde ich. Doch du geh bitte fort, bevor der Welkfluch dich auch befällt. Ich kann meine Familie nicht im Stich lassen. Ich tue, was ich kann. Was sollte auch sonst mein Schicksal sein?
Mein Kämpfer kommt wieder angekrochen, Haseloki. Gut, ich bin bereit. Ja, ich war bereit und bin es noch. Fäuste hoch! Das geht ganz schnell. Auf! Und was hat Hase Loki dir versprochen? Reichtum? Ruhm? Ehre? Der Hase hat nichts gesagt. Du könntest viel von ihm lernen. Du bist ja ein Riese. Wie heißt du? Eivor vom Rabenclan. Eivor vom Rabenclan? Komm doch mal kurz her. Trinkst du gerne? So gern, wie ich atme. Und magst du Spott streiten? Sehr. Dann hör zu. Hier ist niemand drauf aus, dass man uns was erklärt. Hier wird nur hochgeschätzt, wer den Becher schnell leert. Wenn du nicht trinkst, mach kehrt und hinfort dann mit dir. Erst stopfe ich dir dein Maul und dann stürze ich mein Bier. Ja, so geht das. Dann zeig deinen Einsatz. Das Ale ist umsonst für Spottstreiter. Und von meinem Gewinn gebe ich die nächste Runde aus, ja? Ha, das geht ja gut los. Also bereit? Noch einen Schluck, ehe es losgeht, ja? Viel Glück. Skål. Dein Gesicht stinkt so schlimm, dass mein Magen sich kehrt. Dein Gesicht sieht so aus wie der Arsch von einem Pferd. Ganz groß, wunderbar. Ja, trink noch ein. Ja, hier kommt der Nächste. Du siehst aus wie ein Schwein und ich mag dich kaum sehen. Du bist stumpf wie ein Baum und kannst gar nichts verstehen. Einfach großartig.
Du bist die klügste Person, die ich je traf. Du schlägst dich aber auch gut. Einen trinken wir noch. Ich bin schlau, bin die Beste, der Sieg gehört mir. Du bist zu alt, zu versöhnen wir. Das war das beste Zankgespräch, das ich in all meinen Jahren erlebt habe. Du bist ein Wunderkind. Dasselbe könnte ich von dir sagen. Ein Hoch auf Elbo, den allergrößten Wortschmied im ganzen Land. Fischhändler kann keinen Tage alten Fisch verkaufen. Wo ist dein Mann? Nicht wieder angeln? Das sagt er, aber ich befürchte, das Einzige, was er angelt, sind noch mehr Spielschulden. Vielleicht sollte ich ihn doch rauswerfen. Zerquetscht. Was für eine unschöne Art zu sterben. Der hat nicht viel gespürt. Fischhändler können keinen Tage alten Fisch verkaufen. Wo ist dein Mann? Wieder angeln? Das sagt er, aber ich befürchte, das Einzige, was er angelt, sind noch mehr Spielschulden. Vielleicht sollte ich ihn doch rauswerfen. Bist du besser dran? Mein Mann sollte längst zurück sein. Bist du die Frau des Mannes, der unter den Klippen angelt? Mein Mann angelt dort, ja. Und ich verkaufe seinen Fang. Hast du Lust auf etwas guten, frischen Fisch? Ich habe deinen Mann gefunden. Und? Wo ist der Hund? Betrunken in fremden Betten? Schulden abarbeiten? Er ist leider tot. Er wurde mit einem Fels erschlagen. Man wollte ihn ausrauben. Nein! Warum? Dieser süße Tölpel lässt mich mittellos zurück. Hier, nimm diesen Ring. Ich fand ihn bei der Leiche. Er gehört rechtmäßig dir. Der Ring seiner Mutter. Dieser Narr. Dieser verdammte süße Narr. Danke, Fremder. Wenigstens bleibt mir das. Heiraten sollte ich. Doch durch die Hochzeit bin ich nur eine verarmte Witwe, die kaum einen Fisch zu verkaufen hat. Sei gegrüßt. Ist das dein Schlachtfeld? Es ist das Werk eines entfesselten Drängers, eines verlorenen Drängers. Das bin ich, abscheulich. Ich sollte die reine Luft nicht atmen dürfen. Drängier töten mit Ehre, ruhmreich und stolz. Waren diese Männer nicht unschuldig? Viele von ihnen waren es. Viele auch nicht. Ihr Blut rinnt nun gemeinsam und stinkt nach dem Eisen meiner Klinge. Welch ein Ende! Der gute Ragnar Lodbrok hat mich immer im Zaum gehalten und das Schiff meines Huger gerenkt. Ohne ihn bin ich verloren. Ich habe Angst vor mir selbst. Kein Faden Anstand ist noch in mir. Der Dränger, der ich einst war, ist nicht mehr. Kannst du mich von diesem Leid erlösen? Bitte! Dein Leben ist erfüllt von einem Schmerz, den kein Wehrgeld und keine Buße befrieden kann. Ja, du kennst meinen Schmerz.
Und du siehst aus, als könntest du ihm ein Ende setzen. Bitte tu diesem unwürdigen Wesen einen letzten Gefallen. Verlorener Drenger, ich kämpfe und helfe dir wiederzufinden, was Ragnar dir gab. Kinder Lokis, nehmt mich zu euch! Meine Arme kämpft zu Listen reichen zwei! Gib acht! Du bist nicht... Du hast mich, Nockfüller, die Eiterbeule, aufgespießt. Möge dieser Tod das erste Gute sein, das ich seit dem Tod meines Meisters verursachte. Odin heißt alle willkommen, solange sie lauter Krieg führen und schneller trinken als jene vor ihnen. Lothborgs Tod erzählt. Sean, diese Fragmente von Erinnerungsströmen, ergeben die irgendein Gesamtbild? Bisher nichts Schlüssiges, nur Zufallsbilder. Schwer zu sagen, wie die zusammenpassen. Verdammt. Ich glaube, es steckt mehr dahinter, als es scheint. Mach einfach weiter.
Vater, der Wütende, der einäugige Halunke. Er hat unseren Sohn. Er ließ ihn für erfundene Verbrechen ergreifen und einsperren. Wie er es angekündigt hat. Hast du seine Drohungen vergessen? Du hättest besser aufpassen müssen. Haben wir nicht die Macht, ihn aufzuhalten? Unseren Sohn zu retten? Was können wir sagen? Und wen? Muss die Welt von unseren Kindern erfahren? Oder deine Frau von uns? Willst du dieses Risiko eingehen? Ich muss etwas tun. Irgendwas. Fast geschafft. 8 erledigt, fehlen noch 2. Ich hab sie. Schicke sie los. Der See ist sehr tief. Hast du wenigstens den Schatz gefunden? Ja, nehmt dieses Schmuckstück, das euer Vater suchte. Es gehört rechtmäßig euch. Danke, mutiger Reisender. Wir wussten, du würdest es finden. Und was ist mit Vater? Hast du ihn gefunden? Dieser See ist jetzt das Grab eures Vaters. Doch durch sein letztes Geschenk überlebt die Erinnerung an ihn. Du meinst, er ist ertrunken? Wo ist der Rest eurer Familie? Mutter ist krank geworden und hat sich nicht erholt. Sie ist unter der Erde. Sonst haben wir niemanden mehr. Reda, weißt du noch? Vater, Schwester in Jofovik. Verkauft dieses Schmuckstück und reist zu eurer Tante. Euer Vater würde das wollen.
Klemmt. Ich muss auf die andere Seite. Aldwin, mein Liebster! Ich bin's! Ich bin hier! Bist du hier, um mir Aldwin auszuspannen? Oh, ich würde es verstehen. Sein hübsches Gesicht lässt keinen kalt. Herzschmerz? Neben einer Blume wie ihm bin ich ein Wurm. Meine Worte berühren ihn nicht. Er ist unbeweglich. Es waren die falschen Worte. Wie bitte? Na, wenn du so ein Dichter bist, hilf mir, die Tür zu seinem Herzen zu öffnen. Männer sind eitle Wesen. Besinge seine Stärke und seine Schönheit. Vergleiche ihn mit einem mächtigen Berg. Ich werde es versuchen, Wortschmied. Aldwin, deine Schultern sind hoch und breit, wie der höchste aller Berge. Meine Lippen sehnen sich nach deinem bewaldeten Bart. Ich werde ewig warten, Aldwin. Lass uns zusammen brauen. Wir schäumen über vor Leidenschaft und gärender Liebe. Du scheinst nicht gut zu Aldwin zu passen. Du kannst anderswo Liebe finden. Niemals. Aldwins Wohlgeruch, der gegorene Hopfen in seinem Atem. Kein anderer Hengst in der Schenke kann ihm das Ale reichen. Sicher. Dann viel Glück, mit wem auch immer. Ich habe getan, was ich konnte.
Sei gegrüßt, Barde. Dein Gesicht, der finstere Blick. Ja, du musst das Wolfsmal sein. Dein Ruhm und deine Großzügigkeit sind mir sehr wohl bekannt. Du hast eine schmeichelnde Zunge, Barde. Aber woher kennst du mich? Die Taten der großen Menschen sind die Ware eines jeden Barden. Die Kühnen sind reich und die Reichen sind kühn. So ist das. Wie wäre es, Eivor Rabenschwinge? Willst du gegen ein königliches Lösegeld in einem Lied unsterblich werden? Silber kommt und Silber geht. Doch der Ruhm der Großen lebt ewig. So weise wie großzügig, du zählst wahrlich zu den mächtigsten Helden der Geschichte. Nun warte kurz, bis die Eingebung mich beflügelt. Hinter eisigen Meeren vom Blick der Welt versteckt, hat der Norden sich erhoben und die alte Welt erschreckt. Nun kommt Eivor von den Raben, erstrahlt sonnenhell, das Fahrwasser blutrot, leuchtet ebenso grell. Begrüße dein Los mit einem Kuss, einer Klinge am Hals, einem Wolfsbiss am Bein, denn es ist ein Segen und es ist ein Fluch, wenn du auf das Wolfsmal triffst. Deine Kenningar sind schwach, aber du gleichst es aus mit deiner kühnen Zunge. Solch ist das Schicksal eines Barden wie mir. Wir geben und geben und kriegen nichts zurück. So ist das. Leb wohl, großzügiger Held. Hinter eisigen Meeren vom Blick der Welt versteckt, hat der Norden sich erhoben und die alte Welt erschreckt. Überblicke das Land, Freundin.